Cooper landen. Er hat mir heute Morgen gesagt, also gestern ist der Facebook-Account quasi übergelaufen, so viel war da los. Und das zeigt ja auch schon die Resonanz hier auf der HGH in Pirmasens. Sascha, kurz ein paar Fragen zu dem, was wir hier gesehen haben. Das Wichtigste ist immer der Blick, aber danach kann man ja auch ein bisschen was darüber erzählen. Amour Noir, warum nur schwarz? Ich habe mich halt inspiriert von der Serie American Horror Story, also insbesondere die 3. Staffel, wo es halt um Hexenverbrennung und die alten Hexen aus dem New Orleans geht. Insbesondere Marie Laveau, das war eine schwarze Voodoo-Priesterin, und ich fand halt das Thema halt recht spannend, vor allem als ich dann halt das Datum von der Mondschau erfahren habe, wie jetzt halt gestern der 1. November, dachte ich mir mit Allerheiligen, der Tag der lebenden Toten sozusagen, warum nicht? Das ist zum Beispiel mal ein schwarzes Brautkleid. Genau, ja. Also ich fand halt, weiße Brautkleider sieht man tagtäglich, und es gibt halt schon viele Menschen oder halt Frauen, die gerne mal aus der Masse herausstechen möchten. Und schwarze Brautkleider waren ja schon einmal in den 20er Jahren recht modern, und ich wollte halt einfach diesen Trend wieder aufleben lassen. Ich habe gerade eben gesagt, du möchtest, dass die Mode natürlich extravagant rüberkommt, aber auf der anderen Seite auch tragbar ist. Wenn jetzt eine Frau zu dir kommt, wird erstmal Maß genommen und dann? Ja, das ist unterschiedlich. Also ich mache halt entweder Maßanfertigung, wo halt die Kundin zu mir kommt, ich ihre Maße nehme, wir zusammen den Stoff auswählen, ich dann ein paar Sachen kreiere mit ihren Ideen auch teilweise und das dann umsetze. Oder wenn jetzt zum Beispiel jemandem was aus der Kollektion gefällt, kann er das gerne anprobieren kommen und das dann kaufen. Dazu muss ich dann halt auch sagen, also die Mode, ich passe halt auf, dass es tragbar bleibt. Und ich passe auch auf, dass es halt nicht zu teuer ist, weil jetzt zum Beispiel das Kleid, was Sie da sehen, was man eigentlich schon jeden Tag tragen könnte, wäre jetzt zum Beispiel für 149 € zu haben. Und ich muss aber dazu sagen, ich mache alles selbst, also es ist alles, ich bin eine One-Man-Show sozusagen, also ich nähe alles selbst von A bis Z, was mir auch nicht immer jeder glaubt, aber Sie können gerne mal zu mir nach Hause kommen und sehen, wie viel Arbeit das ist, dann sehen Sie das dann von selbst dann mal, ja. Ja, ich denke, ich arbeite jetzt schon mit Sascha eine geraume Zeit zusammen und sehe auch die Entwicklung von ihm. Und die ist spektakulär eigentlich. Ich bin auf ihn aufmerksam geworden als Fotograf aus dem Grund, weil ich hasse Kleider, die ganz glatte Stoffe haben, weil die Strukturierung im Foto kommt eigentlich nie so besonders. Man muss Seitenlicht setzen, alles kein Problem, aber unser guter alter Rembrandt als Maler hat uns schon gezeigt, ein Sandstoff, der Struktur hat, kommt im Foto, im Gemälde immer besser wie ein glatter Stoff, der strukturfrei ist. Und Sascha und ich, kann man wirklich sagen, wir lieben solche Stoffe. Man sieht es ja, die Falten, die füllig sind und die nicht einfach klar strukturiert sind. Und deshalb ist diese Kooperation auch gelungen. Wir haben schon für etliche Modejournals Fotos gemacht. Und die kommen sehr gut an, und ich denke, ja, gucken wir mal, was nächstes Jahr kommt, Sascha. Ne? Ja, es bleibt auf jeden Fall spannend, wenn man mit dir in Kontakt treten möchte. Wie funktioniert's? Ja, also entweder mich heute ansprechen, ich bin dann noch ein bisschen hier, ansonsten ich habe überall meine Visitenkarten ausgelegt, oder am besten, wenn Sie Facebook haben, einfach auf Facebook gehen unter Cooper Haute Couture oder halt per E-Mail oder Telefon, also das liegt halt überall alles aus dann. Ja, und du hast ja sogar ein Angebot gemacht, dass man sich das Ganze mal persönlich auch angucken kann, wenn man nicht glaubt, dass du das selbst machst. Genau, ja. Also ich habe ja alle Maschinen zu Hause, und ansonsten, wenn Sie hier sind, ich kann Sie auch gerne einladen, Backstage zu kommen und zu sehen, wie das genäht ist. Und vielleicht ändern Sie dann Ihre Meinung und glauben mir auch, dass es wirklich alles handgemacht ist von mir. Das ist richtig, alles handmade mit viel Aufwand und Arbeit. Und Liebe. Und Liebe, ja, das ist es wirklich, das sagst du richtig, Markus. Wer seine Materie nicht liebt und zu ihr steht, das wird nie was Kreatives. Man muss das Produkt, das man erstellt, muss man lieben. Sonst hat man keinen Bezug. Und wenn der verloren geht, dann sollst du aufhören. Weil ich sehe das bei mir, wenn mal Fotografie nicht läuft, dass ich schlechte Tage habe, lege ich einfach die Kamera weg. Es hat keinen Sinn, da kommt nichts raus. Dann gehe ich mit meinen Hunden Paul und Pauline in den Wald spazieren, und dann ist es gut. Ne? Aber vielleicht eins, bei uns war es ganz wichtig, in den Fototagen auch einen Modedesigner dabei zu haben. Es wird die Modefotografie leider Gottes, ich weiß bis heute noch nicht warum, immer wieder so sanft belächelt, so als Klischee der Fototage oder nicht nur der Fototage, der Fotografie schlechthin. Man muss es einfach mal loswerden.
der meiste Besuch, den in Paris der Louvre hatte, das waren die Vogue-Fotografen der letzten 20 Jahre dieser Ausstellung. So viele Besucher hatten die noch nie. Und das ist so ein bisschen wie McDonald's. Jeder liebt's, viele wollen's und keiner isst es. Ja, und der größte Umsatz wird bei McDonald's gemacht. Und so ähnlich ist es mit der Modefotografie. Sie wird oft unterschätzt, weil gerade die Kreativität von Fotografen, dem Designer, der das erstellt, muss absolut homogen sein, sonst geht da nichts. Und wenn das gelingt, entstehen Werke, die sind eigentlich international und sensationell. Könnte man jetzt zum Beispiel gerade diese beiden Kleider hier in Lanzarote unglaublich gut aus den Vulkanen vorstellen, in der Vulkanlandschaft. Gerade der Gegensatz, alle würden sie ihn auf weißen Sand stellen, schwarz und weiß. Nein, ich würde sie mit Gegenlicht rausschälen auf den Vulkanen im Timofaya Nationalpark, wo ich ja jetzt nach den Fototagen 10 Tage bin, fotografieren dort auch und Workshops geben. Und gerade jetzt, wenn ich das angucke, wäre genial. Gut, wir sehen vielleicht ein bisschen mit den Models natürlich. Das ist eine Einladung an euch, glaube ich, hier. Ja, wir werden jetzt gleich, weil du so viel von Modeshooting und so weiter erzählt hast, wollen wir das natürlich auch mal auf den Fernseher bringen, wie du diese Modefotografie rüberbringst. Und da haben wir ja jetzt auch das passende Material, die passenden Kleider mit dabei. Die Modeschuhmeile, führen wir die jetzt noch vor oder danach? Oder die würden wir danach machen, weil in diesen Kleidern können wir viel schöner shooten. Okay, so machen wir es perfekt. Ich brauche so 5-10 Minuten für den Umbau und dann ihr könnt ja noch ein bisschen reden. Ne? Die Mädels können mal kurz entspannen runtergehen und ein Glas sauer Wasser trinken. Ja? Ja, auf jeden Fall möchte ich nochmal ein ganz großes Dankeschön sagen an dich, Sascha Cooper, dass du da auch mitgemacht hast bei dieser Modenschau. Für dich ja auch 1,5 Stunden Anfahrt hierher. Wie würdest du jetzt sagen, du warst ja gestern schon dabei, hat es für dich gelohnt? Also lohnt tut es sich für mich eigentlich immer, weil ich finde, jede Modenschau ist halt aufs Neueste wieder eine Chance dann für den Designer, vor allem für jemanden, der noch recht unbekannt ist für mich. Und ich habe jetzt definitiv meinen Rekord gebrochen mit 4 Shows in 2 Tagen. Also man sieht, es kann schon recht stressig sein, aber ich freue mich auf jeden Fall. Ich habe bis jetzt auch viel positives Feedback bekommen. Also gestern Abend oder morgen ist mein Handy schon explodiert. Und also es ist auf jeden Fall ein sehr positiver Stress. Und ich denke mal, wenn mich das stören würde, würde ich es auch nicht machen. Von daher, ich versuche einfach in diese Richtung weiterzumachen und scheint ja bis jetzt gut anzukommen. Ja, und das bringt dich auch immer so ein bisschen weiter. Du hast auch im letzten Jahr schon einen Modewettbewerb gewonnen. In Belgien war das. Und das ist auch so ein bisschen deine Wirkungsstätte. Benelux, aber auch Deutschland, weil du ja auch aus Deutschland kommst. Ja, also meine Mutter ist gebürtige Deutsche und ich habe ja auch mein Modedesign-Studium komplett in Deutschland gemacht. Und dadurch, dass wir als Luxemburger aber schon halt mehrsprachig sind, ist halt Benelux und Deutschland für mich der perfekte Markt, weil ich ja mehrsprachig auch aufgewachsen bin. Und ja, das mit dem belgischen Wettbewerb war halt auch wieder eine große Chance für mich, was mir auch schon viel positive Resonanz gebracht hat. Und deswegen, das sind halt alles so Sachen, die ich dann noch nebenbei mache, um halt einfach auch noch ein bisschen den Bekanntheitsgrad zu steigern. Weil ich finde, das ist halt schon mit das Wichtigste, weil ich muss ja auch ein bisschen geschäftlich denken und es nützt mir halt nichts, viel zu nähen und viel Geld auszugeben, wenn nachher aber auf der anderen Seite kein Einkommen da ist. Ne? Obwohl, das, wo du gerade über den Preis gesprochen hast, du hast ja den einen Preis auch genannt, das macht man normal bei der Modenschau ja nicht so oft, aber es war auch mal ganz transparent für die Zuschauer zu wissen, dass das so ungefähr roundabout 150 € sind. Ich kaufe mir nicht so oft Kleider, würde aber doch mal sagen, dass das ein fairer Preis ist. Finde ich auch.